an eurer eigenen hautfarbe so was habe ich in deutschland nicht ein zweites mal wir sind einfach die größten verräter eigentlich sind wir weiß wollen nur schwarz sein alles gesehen da ist krass okay ihr wisst schon ihr wisst schon wer gemeint ist ihr beiden seid die größten verräter an eurer eigenen haupt ich weiß gar nicht wie sehr ihr euch selber hassen könnt in eurer schwarzen haut ich höre aber wie kommt er auch darauf ich verstehe das nicht ich will mal ich will mal wissen wie er darauf kommt ohne spaß ich liebe meine hautfarbe der wir nennen uns black bros also du musst uns nicht mal sehen du weißt die sind aber egal ich weiß nicht wie sehr ihr euch hassen könnt in eurer schwarzen haut oder ich spreche kein wortui das war sowieso schon jeder hier ach was oder meine freunde sind türken kurden araber albaner jugoslawen serben moslem ja wir haben auch freunde die alles sind wir haben auch muslimische freunde haben auch alle freunde sie sie den christen war auch christliche freunde so was du willst aber bei allah ich bin ein stabilerer schwarzer als ihr jemals